Willkommen zu einem neuen Video aus Mexiko. Marina und ich haben heute einen Ausflug gemacht zu den Wasserfällen Roberto Barrios. Diese Wasserfälle befinden sich circa eine Stunde Autofahrt von dem Dorf Palenque. Palenque befindet sich im Bundesstaat Chiapas und wir haben hier einen wunderschönen Nachmittag verbracht. Das Dorf Palenque ist mit dem Tren Maya erreichbar. Über den Tren Maya habe ich ebenfalls ein Video auf meinem Channel hier gemacht. Von Palenque aus haben wir eine Tour gebucht. Wir sind also mit einem kleinen Bus zu den Wasserfällen gebracht worden. Diese Wasserfälle sind noch nicht so sehr bekannt, deswegen sind sie viel mehr naturbelassen als zum Beispiel die Wasserfälle Agua Azul, über die ich auch ein Video auf diesem Channel veröffentlicht habe. Heute möchte ich die Schönheit der Wasserfälle Roberto Barrios mit euch teilen. Wir sind also mit einem kleinen Bus auf dem Parkplatz oben bzw. auf einer Wiese angekommen, wo es auch ein Restaurant gibt. In diesem Restaurant kann man sehr leckeren Fisch und andere regionale Spezialitäten essen. Nachdem wir die erste Holztreppe runtergelaufen sind, sind wir direkt auf diesen ersten traumhaft schönen Wasserfall gestoßen, mit diesem sehr, sehr schönen Wasserbecken im Türkisblau. Wir konnten uns wirklich aussuchen, wo wir baden wollten. Im Endeffekt haben wir an mehreren Stellen gebadet, weil wir uns nicht entscheiden konnten, haben wir einfach mehrere Stellen ausprobiert und wir haben unseren Ausflug im November gemacht. November ist kurz vor der Hochsaison. Die Hochsaison ist nämlich Dezember und Januar. Das bedeutet, dass wir die Wasserfälle so gut wie für uns alleine hatten. Es waren wirklich sehr wenig Menschen da. Die Infrastruktur ist hier auch sehr naturbelassen. Überhaupt ist es hier sehr naturbelassen. Zum Beispiel sind die Treppen und die kleinen Brücken, die hier sind, aus Holz gebaut. Ich empfehle gute Sandalen, um hier angenehm zu laufen und auch ins Wasser steigen zu können. So wie immer Mückenspray, Wasser mitnehmen und auch Sonnenschutz für den Kopf. Wir hatten den ganzen Nachmittag Zeit, um diese Wasserfälle zu genießen. Trotzdem waren wir am Anfang wirklich sehr unentschlossen, wo wir unser Handtuch ausbreiten möchten. Deshalb sind wir erst mehrmals hoch und wieder runter gelaufen. Wir haben uns auch ein bisschen in den Kopf zerbrochen, wie man vielleicht auf die andere Seite kommen könnte. Und es gibt zum Beispiel auch Seile, die gespannt sind über die Wasserfälle hinweg, sodass man auch auf die andere Seite der Wasserfälle sich bewegen kann und auf der anderen Seite sich hinsetzen kann. Wir sind aber auf dieser einen Seite geblieben und wow, schaut euch einfach nur dieses traumhaft blaue Wasser an. In Roberto Barrios gibt es mindestens 3 Ebenen, an denen es Wasserfälle gibt mit einem großen Wasserbecken, wo man sich hinsetzen kann und ins Wasser steigen und baden kann. Es ist wirklich traumhaft schön, lasst es euch nicht entgehen, wenn ihr in die Region Chiapas Palenque kommt. Ich schätze, die Wasserfälle, die ich euch hier zeige, sind bis zu 10 Meter hoch maximal, also nicht extrem hoch. Das bedeutet, dass man sich wirklich sehr angenehm in die Wasserbecken und auch auf die Felsen setzen kann, ohne dass die Strömung zu stark wäre. Im Gegenteil, man kann sich auch ganz schön massieren lassen, wie ihr gleich sehen werdet. Es ist noch früh am Nachmittag und wir sind auf der zweiten Ebene runtergelaufen. Schaut nur, dieser traumhaft schöne Wasserfall und hier sind auch einige kleine Becken, wo man sich angenehm reinsetzen und baden kann. Ich lasse einfach mal diese wunderschönen Bilder und auch das angenehme Rauschen des Wassers auf euch wirken. Es ist so eine schöne Oase. Hier kann man es wirklich sich den ganzen Tag gut gehen lassen, entspannen und die Seele baumeln lassen. Cascadas Roberto Barrios en Chiapas, México. Ahí vamos a la última poza. Bueno, la última no sé, pero vamos a la siguiente poza a ver si nos sentamos, nos metemos al agua, nos refrescamos porque hace mucho calor. Hace mucho calor.
pero el lugar es hermoso y hay muy poquita gente. Estamos tranquilas, disfrutamos hoy en domingo 10 de noviembre aquí en las Cascadas Roberto Barrios. Valió la pena, está cerca, 1 hora de camino en un tour desde Palenque. Se llega rápido, perfecto para refrescarse. Aquí andamos, seguimos caminando hacia la posada Roberto Barrios. Creo que ya falta poquito, estamos cerca. Digo, posada, posada, no me acuerdo, corríjanme. Para ya refrescarnos en el agüita azul de la cascada hermosa. Aquí hay que caminar, traigan buenos zapatos, buenas sandalias, buenos guaraches, que les agarren bien el pie para que tengan estabilidad. A la hora de caminar. Yo acá bien seria, mi amiga bien bromista. Casi llegamos. Ahorita hay que enfocarse en dónde pongo los pies. Ahí arriba. Vale la pena este recorrido, yo se los digo, porque aquí estamos caminando, ya falta poco, creo que mejor. Ya casi se alcanza a ver la última, pues la poza grande, la alberca grande aquí abajo. Ya estamos a pocos metros de la refrescation, porque yo tengo caloration, mucho caloration, mucho sudation. Y aquí está esta maravilla preciosa, hermosa. ¿Cómo se va? Wir sind am größten Wasserbecken von Roberto Barrios angekommen. Ich glaube, das ist mindestens 50 Meter breit oder auch mehr. Sieht nämlich länger aus als eine lange Schwimmbahn. Und da ist der super schöne Wasserfall und wie ihr seht, schwimmen da auch ein paar Köpfe im Wasser. Nachdem wir alle Ebenen erkundet hatten, haben wir uns entschieden, wieder ganz nach oben zum ersten Wasserfall zu laufen, den ihr hier sehen könnt. Und hier als erstes ins Wasser zu hüpfen. Es war niemand da, wir hatten es wirklich für uns ganz alleine. Und die Strömung ist ganz, ganz angenehm. Das bedeutet, dass man sehr einfach rausschwimmen kann. Außerdem seht ihr diese Seile hier, an denen man sich auch festhalten kann, falls man ein bisschen ängstlich ist. An den meisten Stellen kann man aber auch stehen. Das Wasser ist wirklich nicht sehr tief und hat vor allem eine super erfrischende und angenehme Temperatur. Pues, como ven, ya dimos un primer chapuzón en la primera cascada y ahora volvemos a bajar otra vez todo de nuevo porque estábamos medio indecisas dónde bañarnos, pero pues ya nos echamos un primer chapuzón allá arriba y ahora bajamos otra vez todo de nuevo para meternos al agua en la alberca que está allá abajo, porque se ve grande y bonita para nadar, unas idas y vueltas. Entonces, ahí los veo. Und so sehen die Wasserfälle auf der mittleren Ebene aus. Hier gibt es einige kleine Becken, wo man sich angenehm auf die Felsen setzen kann und einfach nur entspannen kann. Es ist so schön. Marina und ich haben hier am meisten Zeit verbracht, sind von einem Becken in das andere geklettert und haben uns einfach auf die Steine gesetzt und das Wasser auf den Rücken, auf die Schultern prasseln lassen wie eine angenehme Massage.
Ich konnte gar nicht genug bekommen von diesem erfrischenden Wasser und schließlich sind wir auch ganz nach unten gelaufen zu dem größten Wasserbecken. Ich wollte es mir auf keinen Fall entgehen lassen, hier noch ein bisschen hin und her zu schwimmen. Die Wasserfälle tragen ihren Namen von einem mexikanischen Politiker, der in den 90er Jahren verstorben ist und der auch Grundschullehrer war. Jetzt seht ihr mich noch einen letzten Sprung machen in diesen größten Becken hier in den Wasserfällen Roberto Barrios und ich bin absolut glücklich, dass wir diesen Ausflug doch noch spontan gemacht haben. Wir wussten überhaupt nicht, was uns erwartet, denn ich hatte nichts von diesen Kaskaden gehört, sondern einfach nur ein bisschen recherchiert und wir sind spontan mitgefahren bei dieser Tour und waren einfach nur hin und weg und super, super glücklich, dass wir das gemacht haben. Zum Abschluss noch ein paar Worte auf Spanisch und ich freue mich auf jeden Fall, wenn ihr beim nächsten Video wieder dabei seid. Und falls ihr Fragen habt zu einer Reise nach Mexiko, dann schreibt mir gerne eine Nachricht. Hemos terminado el recorrido a las cascadas Roberto Barrios. Muchas gracias por su compañía. Espero les haya gustado este video de estas vacaciones hermosas que estamos pasando mi amiga Marina y yo aquí en Chiapas, México. Bye bye. Chao, chao, chao.